Herzlich zu einem neuen Video. Heute machen wir ein Spaß mit Vloggen. Mit dem Dani, mit dem Freddy und mit dem Hallo. Alligator. Salut zusammen. Hola. Und da nicht unbedingt wollen, dass ich das Spaß mit Flaggen mache. Jetzt geht's eh los. Let's go. Gut, schon, es ist die EM und darum habe ich eine Frage extra für das Dani und für den Alligator. Eine Frage drin von der EM. Also ich kann jetzt zur ersten Flagge. Nein, ich darf die Flagge gar nicht zeigen, ich höre tun. Ich habe das falsch gestellt. Aber die erste Frage ist: Wo ist der einzige Austragungsort von der EM, wo nicht in Europa ist? Also eine Antwort habe ich. Ja, das ist schwierig. Also ich habe eine Vermutung, aber ich weiß nicht, ob das in Europa ist oder nicht. Das ist jetzt peinlich. Warte. Ist nicht. Am Sonntag hast du da gespielt. Also mir ist beides recht. Land oder Stadt. Ah, okay. Ja, dann aber das mal mit dem Land. Geht alle in etwas eingetragen. Der Alligator hat Aserbaidschan Baku, also Aserbaidschan Baku, ja. Das da nicht Baku. Hat aber nicht wollen Aserbaidschan schreiben, weil er nicht weiß, wie man das schreibt. Ja, sorry. Nachher das Freddy hat Aserbaidschan, keine Ahnung, ob das richtig ist. Und Baku. Und ja. Es ist euch Aserbaidschan. Also ihr habt alle im Pink. Ich glaube Ein nicht, Punkt. dass man Aserbaidschan mit SCH schreibt. Nee, so schreibt man das. Oder Also kannst du das laut so schreiben? Wikipedia schreibt man das so. Ah, okay. Gehen wir weiter zur nächsten Frage. Ja, das ist jetzt blöd, aber was ist die Hauptstadt von dem Land? Das ist jetzt vielleicht eine Fun-Frage. Ja, das ist so das Land, oder nicht? Oder keine Ahnung. Easy. Ihr habt alle Baku, es ist Baku. Oh. Wow. So, mein Ziel erreicht, Ah. zwei Punkte. Easy. Let's go! Geht's weiter mit der nächsten Frage. Was ist die Bevölkerungsdichte, also Einwohner pro Quadratkilometer von dem Land? Ja. Alter, ist ja nicht schwierig genug, die Anzahl Bewohner, also ist Ja, Bewohner Ist das von eine Zahl dem in Land Quadratmeter, zu oder was? erwähnen. Nein, mach das ist schon schwierig. Pro Quadratkilometer. Ja, also blöd gesagt, Kilometer auf Kilometer. wenn einer in dem Land lebt und das Land ein Quadratkilometer groß ist, ist die Zahl ein Einwohner pro Quadratkilometer. War die Lesung. So. Ja. Okay. Ihr müsst nur eine Zahl angeben. Die Zahl Einwohner in einem Quadratkilometer. So. Ja, keine Ahnung, was viel und was wenig ist. Ja, nu, mal probieren. I don't know. Ich habe I don't absolut know. keinen Plan. Nein, das ist mir zu viel. Mach so. Ist gut. Warte. Ja. Zwei. Ich habe absolut keinen Plan. Null Alter. Place. Nein, das ist schon blöd. So, ich lass so. Aber das ist Ich lass so. Nicht mehr lange überlegen. Ich lass so. Nein, das fängt gleich wieder an. Scheißegal. Doch, ich lass so, ich lass so, ich lass so. Ich lasse Ach so. euch so. Ja, also. Okay. Alligator hat 20.000 Einwohner auf 1 Quadratkilometer. Da nicht 1000 Einwohner auf 1 Quadratkilometer. Es brennen 100.000 Einwohner auf 1 Quadratkilometer. Sau gut. Da wird Wisst ihr darüber, welches Land das ist? Argentinien. Ein Land? Ihr wisst schon, dass Argentinien höher groß ist. Ah ja. Und meistens nur Pampa ist, wo kein Mensch lebt. Okay, der. Ja. Weil es sind 16 Einwohner pro Quadratkilometer gewesen. Ja, aber ich habe ja den Punkt geholt, das wird noch mehr. Nein, gut. Ja, das da nicht. Absolut. Ist am nächsten. Zack. Hat Uruguay nicht unser ähnliches Wappen? Ich bin leider im Zweifel gewesen, ob es Uruguay. Sind nicht blau-weiß. Blau-weiß-rot. Nein. Ich glaube es nicht. Blau-weiß, aber auch in Sonne könnte nur. Ja, weiter geht's. Egal. Was ist die Österreich! Einwohnerzahl von dem Land? Also wie viele Einwohner hat es da? Also, keine Ahnung. Ich weiss nur, dass der Red Bull Ring fast in 3 Minuten kannst fahren. Wow. Mehr weiss ich von Austria auch nicht. Ah, West-Wien, Alter. So. Kennt sie wohl. Nein, ich wollte das andere. So. Also, warte. So notiert. Ist jetzt gut? Sind jetzt zufrieden? Ah ja. Nein, Ja. aber ja. Alligator hat 16 Millionen, das Dani 12,3 Millionen und das Freddy hat 10 Millionen. Österreich hat 8 Millionen 910.664 Einwohner und das Freddy hier einen Punkt geholt. Okay. Ich hab noch gedacht, ich hat 8 Österreich genau gleich viele Einwohner achtig wie die Schweiz, also Millionen aufgerundet. Das war aber die Frage. Ich habe das Gefühl, dass es safe mehr ist, aber. Alt, fast um ein Mio. Gehen wir weiter! Suzuka. Was ist das Durchschnitt-Einkommen im Jahr? In Euro bitte. Im Jahr? Im Jahr. Also. Ach, nicht gesprochen. Ja, keine Ahnung. In Euro? In Euro, genau. Keine Ahnung. Weißt du, was ich meine mit dem? Ah, weil du hast gerade die Kurse rechnen, oder? Nein, Ruhe. Ich habe gerade umgerechnet von. Nein, ist gut, lass uns das. Ja, das von der Schweiz wäre 78.000. Das ist ja ein Vergleich. Ey. Nee. Doch. Was ist das Symbol? Hast du mich ausgelacht? Bitte lach mich nicht aus. Ist wieder gut? Ist gut. Ja. Jetzt. Alligator hat 25.000 Euro. Stani 30.000 Euro. Der Flex. Freddy hat 20.000 Euro. Oh, alle noch. In Japan verdient man 31.900 Euro im Jahr. Fuck. Das sind 3.200 Euro im Monat. Fuck. Das heisst, Dani holt den Punkt. Let's go. So, okay. Es werden alle wachsen für einen kurzen Moment. Ja. Okay. Okay, weiter geht's. Wie heisst die Hauptstadt von dem Land? Aber ich sehe gerade der Ali und ich sehe die Lost uns. Ich habe keine Ahnung. Alter. Das ist aber etwas da, was ich meine. Ja, ich glaube aber nicht. Das ist einfach ein Land von Ozeanien, aber. Ja, aber Super. Jenste? Ich habe keine Ahnung. Das ist echt die Hauptstadt. Ja, ist für die beides. Ah, okay. Keine Ahnung. Wenn es das ist, fress im Besen. Mit Steuer kassieren. Jawohl. Ist gut so, oder was? Ja. Okay, ihr wieder Alligator hat Honolulu. Honolulu. Jetzt da nicht keine. Das Verhältnis Strich. Ist der Kann man einen Bonuspunkt holen, weil wir das Land wissen? Also einen Bonuspunkt, weil wir es alle falsch haben, offensichtlich. Nicht? Okay. Ich bin nicht dabei. Okay. Ja, ich bin mir nicht Das Land wäre in Neuseeland. Ach du Kacke. Ist doch Neuseeland? Ja, ich bin nicht sicher gewesen. Und der Hauptstadt ist Wellington. Habe ich noch nie gehört. Ja! Ja! Jetzt wissen wir das nächste Mal. Ob es Neuseeland ist oder nicht. Aber das haben wir so das Gefühl, ja, das können sie. Ja, das stimmt wirklich. Sag mal jetzt. Wie viele Sterne hat die Europaflagge? Hast du wollen sagen, Alter, bitte komm jetzt nicht mit dem. Das Blau ist so ikonisch. Ich so, nein, sag mir jetzt nicht, komm mit dieser, Alter. Ja, meistens sind so Sterne Bedeutungen in Flaggen oder so Symbole. Ich hab keinen Plan. Ja, das stimmt viel zu viel, Alter. Ist gut. Jojo. Ich bin doch da. Ja. Alligator 32. Steh nicht 8. Freddy 38. Das ist so viel. Keine Ahnung. Das sind 12 Sterne. Nein! Ich habe nur 12 Grad zuerst. Ach, das ist scheiße. Fuck, ich habe nur 12 Grad zuerst. Oh Mann. Oh boy. Ach du Kacke. Ich bin überwarm. Geh heim. Dann wieder einen Punkt geholt. Also der Zwischenstand ist da nicht 5 Punkte. Freddy hat 3 Punkte, Alligator hat 2 Punkte. Gut, weiter geht's. Ich brauche jetzt eine Zahl von 3. Südafrika. Wie viel Hauptstadt hat die Flagge? Hä? Okay. Aber man ist eine Fangfrage. Seid ihr ready? Seid ihr gut? Ja. Ja. Warte kurz. Ich glaube, ein Fehler. Kurze Werbepause. Dazu sage ich, folgt doch unser Instagram, weil da posten wir Sachen und abonniert diesen Kanal. Mehr von diesen Videos. Like das Video, merci. Von diesen Videos wollen sehen und wieder zurück zu dir, Pedro. Merci für die Unterbrechung. Gut, wir haben hier verschiedene Zahlen. Alligator hat 4, Dani 2 und Freddy hat 1. Was hat gemeint, es gibt nur einen und ich beide hier nur. Aber es gibt genau 3 Hauptstädte. Kapstadt, Pretoria und Bloemfontein. Entschuldigung, ich hätte ja nicht drin, aber hast du gesehen, dass es 3 noch vorher drin hatte? Ja, aber... Ich weiß auch nicht, was passiert. Jetzt sind Alligator und da einen Punkt geholt. Ja, sehr gut. Yeah. Das ist Teamwork. Also ja, haben wir Ledersteuer, da Südafrika gegangen, nachher kommt so Hauptstädte. Ich so, what the fuck? Also in einer Das Hauptstadt. offizielle Ja, das ist offiziell. In einer Hauptstadt ist die Legislative, dann eine Exekutive und einer Judikative. Ich habe mir nur gedacht, so, ja, das Land, du hast ja nur vorher gemeint, auf dem Land sind ja, wenn Sachen drauf sind, bedeutet das meistens etwas. Und nachher ich so, ja, rot, blau und das Schwarze mit dem Gelb, ja, das ist eh der dritte Hauptstadt, weißt du? Und ich so, ist eh ein Bait. Und nachher, ja, in die Hose geschissen. Aber Was ist denn für das Land? Ja, Jamaika? Nein. Südafrika. Ah, Südafrika, keine Ahnung. Gut, gehen wir weiter. Zur nächsten Flagge. Welche Vorwahl hat diese Flagge? Ja! Kollege, du lebst ja wo? Ich gebe euch schon mal ein Zeichen vor. Ihr müsst das Plus schreiben. Oh. Merci. Ist das das? Und es sind. Ich gebe euch auch noch die Anzahl von Zahlen. Es sind 3 Zahlen. Wir müssen jetzt richtig haben. Der am nächsten ist. Kannst du uns sagen, welches Land das ist? Aber weißt du nicht, welches Land das ist? Nee. Ist das. Darf ich es sagen? Du darfst. Ja, sag's. Also, wenn ich mich nicht irre, ist das Grönland. Nein. Was? Ist das St. Louis? Nein. Nein. Schade. Andorra. Nein. Okay. Viel weiter. Kodu- nein, Viel nein, weiter. Emre. Keine Ahnung. Sag mal nicht, Viel sag mal nicht, das ist der weiter. Südpol. Das ist Antarktis. Dort die Vorwahl. Gut. Ist gut so. Sind Nein, alles- nein, nein. So, Weißt du, was ich klar, das jetzt einfach ist. Alligator hat 200. Also plus 200. Sonnet plus 001. Und das Freddy hat plus 7. Und es ist, die Vorwahl ist plus 672. Der Ali. Alligator hat jeden Punkt geholt. Yay! Vorher hat es einfach 6, 6, 6 geschrieben. Ja, da war ich noch gewesen. Zuerst habe ich 6 mal die 6 gehabt, aber nachher hast du gesagt 3 Zahlen. Ja. So. Nächste Flagge ist natürlich. Schweizer Flagge. Gut. Österreich. Weil ich ja so heiß in meinem Zimmer und nicht kann schlafen kann, ist die Frage, wie hoch ist die höchst offiziell gemessene Temperatur hier in der Schweiz? Da haben wir's. Auf den Punkt, genau. Ein Grad Celsius. Bitte nicht in Fahrenheit. Ah, da geht. Das ist schon Amerikaner ja nicht verstanden. Zufrieden. Sind jetzt zufrieden alle? Nein, warte. Ich gehe doch auf meine ersten Gedanken. Gut. Gut. Alligator hat 36,8 Grad. Stan hat 42,1 Grad. Und das Freddy hat 34,2 Grad. Jemand ist um 0,6 Grad daneben. Und es ist Stani. Ist was mit 39? Es ist Nein, es ist 41,5 Grad. Jo. In Grono in 2003 hat man das gemessen. Das heißt, Stani gewinnt hier mit 7 Punkten und wird Erster in Spaß mit Flaggen und kannst seinen Titel verteidigen. Sehr wahrscheinlich. Ich glaube, oh, Merci, merci. er hat seinen Titel verteidigt. Und dann kommt der Alligator mit 4 Punkten und Freddy mit 3 Punkten. Ja, wenn ihr mehr mit dem Video gesehen, dann klickt auf Abonnieren, vergesst nicht zu abonnieren und bei Instagram. Das Video. Liket das Video bei Instagram. Aktiviert die Glocke. Scheiß auf die Glocke. Schreibt einen Kommentar, dann kommt nachher ins Video rein. Nein. Gut, ja, bis zum nächsten Mal. Also, Tschüss. Habt ihr noch mal Peace out. Was hat der geregelt? Tschüss.